dann gleich zum werden noch rein. Wenn der Bagger draufsteht, hast du nur gerne mal einen Druck auf die Achsen, dann steht überall hoch. So, ich war mal weg und dann sehen Sie mal den Austräger auf, 3,50 Meter hier, Geschwindigkeitssystem in einem Rundfunk. Der Festpreis, der Materialpreis für diesen Kran alleine war 5.000 Euro. Gesichter sehe ich hier beim Steuern der Sternmaschinen.